Aus den Botschaften der Freude Liebe Freundin, lieber Freund, Mach dir deine gute Laune doch zur Gewohnheit. Übe sie ein, wo immer du kannst. Tu Dinge, die dich heiter stimmen und lass immer wieder ganz bewusst ein Lächeln in deinem Gesicht erscheinen. Gute Laune kann man üben, ebenso wie Zuversicht und guten Mut.